Mit Forza Motorsport 5 betritt Microsofts exklusive Rennspielserie auf der Xbox One erstmals Next-Gen-Boden. Knackscharfe Optik und realistisches Fahrverhalten sollen schon direkt zum Konsolenstart Maßstäbe setzen. Die Erwartungen sind hoch, immerhin gehören die Vorgänger zu den besten Rennspielen überhaupt. Bleibt also die Frage, kommen die Stärken der Serie auch auf der Xbox One zum Tragen? Oder ist Forza Motorsport 5 nur ein laues Lüftchen im Startline-Up? Wer schon einmal einen Teil der Serie gespielt hat, wird sich sofort zu Hause fühlen. Als namenloser Rennfahrer müssen wir in den unterschiedlichsten Autos überall auf der Welt Rennen fahren und, welch Wunder, am besten auch gewinnen. Forza 5 folgt dabei aber nicht einem klar vorgegebenen Weg, den wir unbedingt einhalten müssen, sondern lässt uns die Wahl, welche Meisterschaft bzw. Liga wir wann bestreiten wollen. Somit ist es auch kein unbedingtes Muss, anfangs nur mit PS-schwachen Rennsemmeln herumzugurken, denn relativ schnell im Spiel schalten wir schon Modelle frei, die mehr Pferdestärken unter der Haube haben. Apropos Modelle. Die Anzahl der Fahrzeuge wurde im Vergleich zum Vorgänger deutlich heruntergeschraubt, wohl auch um sicherzustellen, dass Forza 5 zum Launch erscheinen kann. Im vierten Teil durften wir uns noch an Steuer von knapp 500 Autos klemmen, in Forza 5 sind es nur noch knapp 200. Das dürfte den meisten zwar locker ausreichen, dennoch fällt der reduzierte Fuhrpark negativ auf. Immerhin, der Forza Vista-Modus, in dem wir uns die schicken Flitzer in einem Showroom anschauen dürfen, ist nun für alle Modelle verfügbar. Bei den Strecken wurde ebenfalls der Rotstift angesetzt. Nur noch 14 Kurse gibt es im Portfolio, im vierten Teil waren es noch knapp doppelt so viele. Immerhin stimmt die Abwechslung. Unter anderem brausen wir über den Rennkurs in Bathurst, eine Strecke in den Berner Alpen oder auch den Kurs im englischen Silverstone. Wir vermissen aber besonders schmerzlich den Nürburgring mit der berühmten Nordschleife, allerdings ist es gut möglich, dass Entwickler Turn 10 den als Download nachliefert. Für gewonnene Rennen oder gute Platzierungen bekommen wir Creditpunkte, mit denen wir dann nach und nach neue Fahrzeuge kaufen können. Wer zudem über längere Zeit am Steuer einer bestimmten Automarke bleibt, kassiert Affinitätspunkte und dann entsprechende Rabatte für Tuningteile oder Umbauten am Fahrzeug. Denn auch das Tuning ist natürlich wieder ein wichtiger Bestandteil, denn zwischen den Rennen können wir beliebig an unserer Karre herumschrauben, sie umlackieren und so weiter. Wer nicht unbedingt den Karriereweg gehen will, kann sich optional auch im freien Modus austoben und zum Beispiel an seiner Fahrtechnik feilen oder bestimmte Modelle probefahren. Splitscreen-Rennen sind bis für 2 Spieler möglich, über Xbox Live treten bis zu 16 Spieler an. Auf der Piste spielt Forza Motorsport 5 seine wohl größte Stärke aus, nämlich die hervorragende Spielbarkeit. Jeder Wagen fährt sich realistisch, Heck-, Front- oder Allradtriebler sind sofort erkennbar, die Wegen haben spürbar Gewicht und es macht einfach Spaß, am Steuer der Boliden über die Strecken zu heizen. Außerdem hat sich Entwickler Turn 10 für Forza Motorsport 5 besonders detailliert mit dem Reifenverhalten auseinandergesetzt und auch das ist im Vergleich zum vierten Teil spürbar. Subtil zwar, aber spürbar. Das Erlebnis ist zumindest nah dran am echten Rennen und in der Cockpit-Sicht besonders intensiv. Über die eingebauten Rumble-Motoren in den Triggern des Xbox One-Controllers bekommen wir Feedback, zum Beispiel wenn die Reifen durchdrehen oder wir über einen Curb rumpeln. Auch das ist eine kleine, aber feine Ergänzung. Forza 5 muss aber nicht als Simulation gespielt werden, denn ganz serientypisch lassen sich auch diverse Fahrhilfen an- und abschalten. Dazu gehören zum Beispiel eine Hilfslinie auf der Piste oder diverse Brems- und Lenkunterstützung. Der Schwierigkeitsgrad lässt sich so also entsprechend für jede Könnerstufe anpassen, was Forza 5 für jeden Spieler gut zugänglich macht. Eine Neuerung sind auch die Driver-Tasks, quasi ein virtuelles Abbild unseres Fahrstils, der dann online gegen andere Spieler antritt. Das Spiel sammelt über diverse Rennen Daten, zum Beispiel wie wir Kurven anfahren und Gegner überholen und erstellt daraus ein entsprechendes Profil. Ziemlich praktisch, der Driver-Tar tritt über die Cloud gegen Gegner aus der ganzen Welt an und sammelt für uns Credits, die wir dann für neue Fahrzeuge ausgeben können. Um's kurz zu machen. Forza Motorsport 5 sieht hervorragend aus. Die neue Engine läuft in messerscharfen 1080p und superflüssigen 60 Bildern in der Sekunde. Ein echter Traum. Besonders die Fahrzeugmodelle stellen auch die sehr hübschen Autos aus dem Vorgänger in den Schatten. Egal ob Licht, das sich auf den Karosserien bricht, Feinheiten oder Kratzer im Lack, virtuelle Materialanmutungen oder die Details in der Cockpit-Ansicht. Genau so müssen Autos auf Next-Gen-Konsolen aussehen. Gleiches gilt auch für die Rennstrecken, dennoch die glänzen mit vielen Details und tollen Lichteffekten. Die etwas statischen Zuschauer am Rand wollen dagegen so gar nicht in das hübsche Gesamtbild passen
Und dass viele Strecken sehr steril aussehen, liegt nun mal in der Natur eines realistischen Rennspiels. Der Sound bewegt sich auf ähnlich hohem Niveau, denn alle Autos aus dem Forza 5 Fuhrpark klingen wie ihre realen Vorbilder. Außerdem lassen sich Gegner mit einer entsprechenden Surround-Anlage hervorragend orten. Die sphärische Menümusik dürfte dem einen oder anderen dagegen schon nach kurzer Zeit auf den Zeiger gehen, lässt sich optional aber natürlich auch ausschalten. Der Schritt in die nächste Generation gelingt Forza Motorsport mit dem fünften Teil mit Leichtigkeit. Kein Wunder, wenn man die Qualität der letzten Serienteile bedenkt. Alles ist so, wie man es sich erwartet und auch erhofft hat. Das Fahrgefühl ist hervorragend wie eh und je, die Karriere mit ihren vielen Serien und Herausforderungen abwechslungsreich und auch rein optisch ist Forza mit seinen 1080p und 60 Bildern in der Sekunde ein echter Leckerbissen. Sauer stoßen dagegen die Kürzungen bei der Fahrzeugzahl und den Strecken auf, umfangstechnisch hatten die letzten Teile einfach mehr zu bieten. Dennoch sticht Forza Motorsport 5 deutlich aus dem Launch-Line-Up hervor und bekommt unsere volle Empfehlung. Ein besseres, hübscheres und ausgefeilteres Rennspiel wird es in naher Zukunft für Microsofts neue Konsole nicht geben.